Und beim nächsten Lied vor der Pause brauchen die noch schnell eure Unterstützung. Ja, genau, ein paar kennen's ja schon. Mach ich immer vor der Pause, weil ich mir ja nicht sicher bin, ob nach der Pause noch Leute da sind. Ja, erfahrungsgemäß gingen so 70 % von meinem Publikum in der Pause heim. Da sag ich aber dazu, heut tat's mir auffallen. Da war mir dann gleich lieber, wenn alle gehen dann. Nein, weil stell dir vor, da sitzen nur drei Leute. Also, wenn gar keiner mehr da sitzt, für mich allein mach ich nimmer weiter. Ich kenn meinen Schmarrn. Also da war's, dass ihr euch ein bissel absprecht vielleicht. Ja? Dass man halt sagt, du, wenn einer gehen will, muss er alle anderen überreden. Oder ihr schickt halt wen Fremden von draußen rein. Dass ihr eure Jacken hängen lasst und dass ihr sagt, du, nimmst mir's du morgen mit? U-Bahn-Station, irgendwo, verstehst? Das war so mein Plan. Ja. Und wenn noch wer da ist, spiel ich gern nochmal weiter. Aber beim letzten Lied brauch ich dringend eure Unterstützung. Ihr müsst jetzt mitsingen. Ja. Große Begeisterung schon. Nein, das ist mir egal. Das ist mir wurscht. Nein, den Fehler mach ich nimmer, dass ich euch frag, ob ihr Lust habt zum Mitsingen. Den Fehler hab ich früher gemacht. Aber mittlerweile sag ich einfach so, ich spiel das Lied so lang, bis jeder mitsingt, ja? Das hat schon oft einmal eine Dreiviertelstunde gedauert. War dann halt das letzte Lied des Abends. Ist auch kein Problem. Und mir ist wurscht, gell, ich kann das Lied sehr gut. Also es ist in eurem Interesse, dass ihr gleich gescheit mitmacht. Und der Text ist ganz einfach. Scheißt der Hund. Das müsst ihr mitsingen. Geht das, oder? Kriegt ihr hin? Wunderbar. Also, an der richtigen Stelle bitte alle miteinander ganz laut. Wir dann nicht lang proben, aber gut, wann ist die richtige Stelle, dass man nicht wieder mitten unterm Lied einer reinbatzt? Ich geb, wenn's soweit ist, ein deutliches Zeichen. Ich verrat noch nicht was, nicht, dass die ganze Spannung weg ist, aber ich sag's euch, ein deutliches Zeichen, gell? Muss ich nochmal betonen, ein deutliches Zeichen. Aber neulich in Ingolstadt hab ich gespielt, waren 150 Leute da und dann hat wieder mitten unterm Lied, an der völlig unpassenden Stelle, ein einziger reingeblärt: „Scheißt der Hund!“ Und 149 Leute haben nachgeschaut und haben gesagt: „Ja, sag einmal, spinnst du?“ Und der hat gesagt: „Ja, warum? Der hat doch grad blinzelt.“ Aber das ist doch kein deutliches Zeichen. Blinzeln, also nicht in so einer Situation. Blinzeln, das macht man halt ab und zu. Weil das ist nicht so ein Zeichen, wo du sagst: „War's jetzt das schon? Oder kommt's erst noch? Na ja, ich blär einfach einmal.“ So ein Zeichen ist das nicht. Sondern das ist wirklich ein Zeichen, wo du sagst: „Jawohl, jetzt ist's soweit.“ Und dann ist's soweit. Und wenn's soweit ist, blärt ihr bitte alle miteinander ganz, ganz laut: „Scheißt der Hund!“ Jawohl! Haltet euch an diese Frau. Die hat's drauf. Das ist die, wo mein T-Shirt wollt, oder? Das Einschleimen funktioniert überhaupt nicht. Also, habt ihr's verstanden soweit, oder? Ja. Oder soll ich's nochmal erklären schnell? Nein, um Gottes Willen. Also, packen wir's. Weiherer, München, Scheißt der Hund, los geht's. Scheiß auf deine schönen Worte, die du sagen möchtest zu mir. Da warst du nicht der Erste, der sich später schämt dafür. Ja, ich mein, was soll ich machen? So viel Leut finden mich blöd. Manche sagen, ich bin ein Arschloch, andere mögen mich einfach nicht. Man kann nicht behaupten, dass ich beliebt war. Die meisten sind froh, wenn sie mich nicht sehen. Bloß weil sie's nicht gern hören, dass ich sag, was ich mir denk. Langsam kannt ich mich dran gewohnen, dass das allweil ja so bleibt. Ich hab bestimmt schon recht viel falsch gemacht, aber ich hab's noch nie bereut. Du musst mich jetzt für narrisch halten, so wie ich dich kenn. Bloß weil ich ganz gern einmal gegen Mauern renn, aber das muss auch irgendwer machen. Und wenn ich dich auch renn, dann, hey, aber bloß ein Glück, dass ich mir das noch leisten kann. Ja, was möchtest denn mit deinem Scheißkahn und mit deinem Haufen Geld? So glücklich wie ich bin, wirst du nie werden auf der Welt. Es war schon allweil so und so werd's aa allweil bleiben. Wer sein Kragen net voll kriegen kann, der werd irgendwann speien. Das ist faszinierend, wenn alle Leute herschauen und auf das Zeichen warten und es kommt und kommt einfach nicht. Nein, aber bitte, jetzt ist gleich soweit. Konzentriert euch. Konzentration. Da brauch ich euch jetzt, gell? Alle miteinander auf mein Zeichen, achtet drauf. Und dann ganz laut: Scheiß der Hund! Na, da kann man gar nix machen, ansonsten bin ich gesund. Ja, ich bin so, wie ich bin, und auf den Rest, da. Scheiß der Hund! Ja, ja, ich bin so, wie ich bin, und auf alles andere. Scheiß der Hund! Sauber! Respekt, Respekt! Du, das klappt normalerweise nicht auf Anhieb, gell? Ihr seid ein intelligentes Publikum. Habt mein Zeichen richtig erkannt, Respekt. Und es war auch relativ laut. Bloß eins hab ich wieder vergessen zum Dazusagen. Eigentlich ist das ein sehr aggressives Lied. Und dementsprechend aggressiv soll das „Scheiß der Hund“ von euch klingen. Das muss so klingen, dass ich Angst krieg vor euch. Dass ich mich gar nicht mehr raustrau nach der Pause, weißt? Dass ich sag, um Gottes Willen, die Leute, die erschlagen mich. So hätt ich das gern. Du, normalerweise, gell? Ich hab's neulich in Kiel probiert. Da hab ich das Lied auch so nach einer Stunde gespielt. Da hab ich die Leute nicht erklären müssen, dass sie aggressiv sein müssen. Das ist ganz von selber gegangen. Gut, da hab ich dann nach der Pause nicht mehr weitergespielt. Da war keiner mehr da. Aber ihr seid scheinbar hart im Nehmen. Oder friedfertige Leute. Jetzt muss ich euch trotzdem kurz einmal aggressiv machen, gell? Und das haut immer ganz gut hin, wenn ich sag: Liebes Publikum, liebes Publikum, stellt euch einfach mal vor, da hier vorne auf der Bühne, direkt vor euch steht jetzt angenommen nicht der Weyerer, sondern sagen wir, da hier vorne direkt vor euch steht jetzt der Florian Silbereisen. Ja? Und das bitte bildlich vorstellen. Und jetzt singen wir zusammen mit dem Florian Silbereisen. Auf das Zeichen vom Florian Silbereisen. Alle miteinander, ganz laut und vor allem ganz aggressiv. Scheiß der Hund! Na, da kann man gar nichts machen. Ansonsten bin ich gesund. Ja, ich bin so, wie ich bin, und auf den Rest, da. Ja, ja, ich bin so, wie ich bin, und auf alles andere. Gell, sagt, man braucht einfach Feindbilder im Leben. Der Wahnsinn! Zweite Strophe noch, dann habt ihr's schon. Ihr seid ja großartig. Sei ein wenig vorsichtig, was du sagst, du weißt doch, dass sich das nicht gehört. Im Fraunhofer gleich zweimal nicht, wenn das der Falsche hört. Ja, wie oft soll ich euch denn noch erklären, dass ich die Leute nicht mag? Die mir alleweil wieder verzeihen, was ich wieder zu machen hab. Ich brauch von euch keine gute Ratschläge. Ich führ mein eigenes Leben, obwohl ich ganz genau weiß, ihr habt da was dagegen. Ich tu einfach, was ich mag, auch wenn euch das vielleicht nicht gefällt. Von mir aus haltst mich für ein Arschloch, das lasst mich total kalt. Hast du geglaubt, dass ich auf deine Meinung recht viel Wert leg, ja, was denn nu? Ich sag dir's, wenn ich eins nicht haben kann, bist das du. Ja, was möchtest denn mit deinem Scheißkarren und mit deinem Haufen Geld? So glücklich wie ich bin, wirst du nie werden auf der Welt. Das ist schon alleweil so gewesen und so wird's bleiben, auch wenn's dich zerreißt, dass der, der am meisten frisst, halt auch am mehreren scheißt. Das ist wirklich so. Hab ich gestern allein ausprobiert. Ich selber, gell? Kann ich nur empfehlen. Sind Sie jetzt aggressiv? Ja, das hört sich wahnsinnig überzeugend an. Hat der Florian Silbereisen wieder nicht gelangt, gell? Und das ist unvorstellbar, gell? Also ihr seid wirklich hart im Nehmen. Also dann packen wir's nochmal. Stellt euch einfach mal vor, da hier vorne auf der Bühne steht angenommen nicht der Weyerer.com, sondern, sagen wir mal, da hier vorne steht jetzt Tokio Hotel. Ich krieg die Frisur hin mit Haarspray. Wünscht euch das nicht? Wünscht euch das nicht? Also ein Feindbild eurer Wahl, gell? Vorgesetzte, Ex-Freunde, Schwiegereltern. Jawohl. Hauptsache, es wird jetzt gleich richtig schön laut und aggressiv. Achtung, packen wir's! Na, da kann man gar nix machen, dafür hast du en Arsch zweitrund. Ja, ich bin so, wie ich bin, und auf den Rest, da. Ja, ich bin so, wie ich bin, und auf alles andere scheiß der Hund. Die Schwiegermütter sind's. Wunderbar. Dankeschön. Eine Viertelstunde Pause. Bis gleich. Dankeschön.